Sie können es sehen. Im Jahr 2005, direkt nach Anfang des Netzwerkes, kam ich zu einem Freund in Atlanta und kam zu ihm. Und er hatte ein weißes Energiepflaster an der rechten Stirnseite. Mein Freund hat sehr viel geschnarcht und sie hat das Pflaster aufgeklebt, damit das aufhören sollte, und es hat funktioniert. Und man sagt ja wirklich, wenn es notwendig ist, wird auch etwas dafür erfunden. Und da dachte ich darüber nach, warum wurde es denn hier an der Stirnseite angebracht? Die Energiepflaster sollten tagsüber benutzt werden, um Energie zu verstärken und Energiefluss zu verbessern. Was hat denn das mit Schnarchen zu tun? Vielleicht gibt es eine andere Möglichkeit, um ein Pflaster zu entwickeln für diejenigen, die Probleme haben mit dem Schlafen, wie seine Frau. Wie Sie wissen, bei Schlafqualität hilft Melatonin sehr stark. Es ist ein natürlich vorkommendes Hormon im Körper und hat sehr viele Nutzen, einschließlich sehr starke Antioxidantien. Es gibt sogar neue Informationen, die vorschlagen, dass Melatonin eines der stärksten Antioxidantien ist. Deswegen war es für mich logisch, dass ich versuchen sollte, ein Pflaster zu entwickeln, das Melatonin hier verstärken wird. Dr. Norm Shealy, ein weltbekannter Arzt und Neurochirurg, war da, um eine der ersten klinischen Studien auszuführen, was Silent Nights angeht. Und nicht nur konnte jemand länger schlafen damit, sondern auch die Schlafqualität verbessern und wie tief der Schlaf war. Also nächstes Mal, wenn Sie einen Freund oder Bekannten sehen, wo das Pflaster angebracht ist, wo Sie es nicht erwarten, fragen Sie, denn man weiß nie, warum.